hallo, da bin ich wieder. Hier ist Juni und wir sind bei Kapitel 3 von dem Detective Hank und der Golden Sneeze. Und wir suchen immer noch den Beschuldigen. Und zwar auf dem Zug. Ja, da sind sehr viele Verdächtige auch auf diesem Zug. Aha, und die Polizei ist schon vorbereitet, sehen wir hier. Und auch der Zugführer passt auf die Passagiere, auf die merkwürdige Dinge treiben. Und ich weiß gar nicht, ob der Sneeze jetzt hier da ist, weil das wäre ja dieser riesige Typ, der den scheinbar hatte. Hm. äh, ja. Ja, Zeit, den Dieb zu finden, da hat sie recht. Genug Gerede, auf zum Dieb. Können wir mal mit jemandem reden, bitte? Okay, vorne, Laderaum. Saphira ist da. Ja, Saphira, das ist diese Sache, dass sie ja mit diesen zwei Kriminellen schon, haben wir sie ja schon gesehen. Die hatten den Sneak. Hinten haben wir das Biss. Das müsste Abrams, aber ich weiß nicht, ob der da. Aber die Eltern. Party in the back, okay. Hm. Ich würde mal gerne nach hinten holen. Ich glaube, ich gehe mal nach hinten. Weil ich immer noch diesen zwei Eltern nicht drauf von ihr. Da haben wir es ja. Eine ganze Gruppe von Leuten. Und die scheinen eine Party zu schmeißen. Verdammt. Stimmt, und ich vertraue denen immer noch nicht, weil sie sagen, dass sie im Museum waren. Aber vielleicht haben sie das einfach nur so gesagt, um zu wirken, als wären sie cooler, als sie eigentlich sind. Haben wir den Dieb? Nee, nicht so ganz. Aber das haben wir vielleicht nicht so laut rausplaudern mit den. Worüber sollen wir reden? Smalltalk. Kann natürlich sein, dass sie nochmal aus Versehen was Falsches sagen. Oder wir reden über den Golden Sneeze. Aber hat da jemand überhaupt Interesse? War das mal mit Small. Oh, er ist nicht gut da drin. Toll. Ich habe das Gefühl, wir haben irgendwie Unglück mit diesen Dialogen. Naja, der eine ist ja wohl ganz schön fett. Hm. Okay, die fragt uns also was. Das ist komisch, dass die uns so arg hilft. Wenn die Schuldige ist und uns auf eine ganz falsche Fährte bringt. Ja, das machen wir doch mal. Das ist wohl die gefährlichere Route, aber wir lenken diese Leute mal ab. Dann? Das hat wohl nicht funktioniert. Ich die doch so gerne ablenken. Ich weiß auch nicht, ob der uns noch irgendwas Hilfreiches erzählen kann. Fast niemand im Museum? Ja, das wissen wir. Ah, ach, die waren alle gar nicht da.
Oh wow, das sind wirklich schreckliche Leute. Mal sehen. Auch alles unwichtig. Gehen wir aber irgendeine Party. Aha, es gibt eine neue Kollektion. Rund um den Golden Sneeze. Jetzt, wo er gestohlen wurde. Das ist natürlich komisch. Okay, und er will überhaupt nicht über diese Party reden, die an dem Tag stattfand. Das kommt mir auch komisch vor. Ich würde gerne was über diese Party erfahren. Aha, er hat also irgendwas Peinliches. Das ist ja auch sein Alibi. Also sollten wir dieses Alibi vielleicht prüfen. Gern, dass er uns das erzählt. Er ist hingefallen. Auf eine Orange, toll. Ach, das war noch nicht alles? Fisch festgehalten. Er hat wohl die Getränke runtergeworfen. Was? Na gut. Das ist ja jetzt nicht so wichtig hier. Nein, will ich auch nicht den Song. Nein, danke. Oh nein. Das ist jetzt aber schon ein ganz Alibi eigentlich, oder? Sprechen wir mal darüber. Ja, wie weit war das denn zum... Ah, also sein Haus da auch noch. Er hätte also wirklich der Schuldige sein. Und er hat die Schlüssel, aber das erklärt nicht das Öl und nicht den Stoff, was merkwürdig ist. Über mehr dürfen wir wohl nicht reden. Da haben wir wohl genug geredet. So. Da passiert doch etwas Interessantes. Oh. Schon wieder die kleine Mädchen. Deren also weg und lassen die alle da hinten. Aha, die weiß also, dass der Typ den Sneeze hat. Rufen wir die Polizei, ja, die war aber schnell da. Wunderbar. Vielleicht können wir dieses Mädchen mal ausfragen. Vielleicht weiß sie, wer der Schuldige ist. Oder der Typ, vielleicht erzählt der Typ der Polizei, wer schuldig ist. Ja, wir wissen ja schon, was sie jetzt tut. Sie will den vom... Wirklich vorsichtig sagen. Wo sind deine Eltern? Dieses Mädchen erinnert mich irgendwie an das Mädchen in der Geschichte. Mit dem Alter kommt mir ein bisschen... Obwohl, das mit den Eltern ist auch ein bisschen beleidigend. Fragen wir mal das. Oh nein, so wollte ich das nicht sagen. Ah. Jetzt sagt sie uns ja, wie lange sie dafür braucht. Okay, also sagt uns schon mal, dass sie sagt uns, dass sie älter ist, als wir denken. Ich glaube, dass er eigentlich ihr gehört. Okay, da haben wir also was bekommen. War schon immer ihre. Also ich bin mir sicher, dass es das Mädchen aus der Geschichte. Und natürlich.
Interessant. Mehr erzählt sie uns nicht. Ja, ich hätte schon mehr gern gehört. Er hat den Sneeze nicht? Ah. Das heißt, er hat den Sneeze nicht jemand anderem gegeben. Aber wem? Das heißt, irgendjemand, der in diesem Zug war und das... Unsere Frau, der Vierer, der Paul, der Museumsmann. Könnte auch immer noch in. Ah, oder er hat ihn gar nicht mitgenommen in den Zug. Das kann natürlich. Ja, dass der Dieb den überhaupt nicht mehr hatte. Beziehungsweise, dass der schwarz gekleidete Mensch ihn nicht mehr hatte. Ja, oder jemand hat verraten, dass ich heute Nacht in diesem Zug sein würde, was meine Frau wusste. Sehr interessant. Wir werden sehen. Beruhigen, danke, aber nein. Bis jetzt konnte ich überhaupt niemanden ausschließen. Entschuldigen. Schwierig. Ja, warum sind wir eigentlich hier? Und warum mag unsere Frau die so? Wenigstens scheint das Essen gut zu sein. Oh, und da sehen wir die. Sie ist selber die Köchin. Na gut. Das ist unerwartet. Also kann die ja doch irgendwas. Wenigstens kann sie Essen kochen. Ja, gar nicht so schlecht, ne? Aber es sind überhaupt keine Leute hier. So nett scheint sie nicht zu sein zu den Angestellten, aber gut. Ja, das Restaurant scheint nicht gut zu laufen, aber sie hat uns am Anfang gesagt, dass es läuft. Also könnte sie es gewesen sein, was auch dazu passen würde, dass ihr einer Typ den Sneeze hatte. Oh, und da sind wir schon in Kapitel 4, das ging schnell. Dann machen wir hier nochmal eine Pause und dann sehen uns das nächste Mal mit dem Ende? Wir werden sehen, ob das das Ende ist. Naja, bis zum nächsten Mal auf jeden Fall und tschüss.